Moin moin, meine lieben Leute, und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind ja gemütlich in unserem Lagerfeuer am Sitzen, also eigentlich ist das jetzt zum Kochen gedacht, aber ich habe gedacht, wir können doch der lieben Luriel ein bisschen Wärme schenken. Das Erste, was ich mal an dieser Stelle muss machen muss, ist unsere Tiere wiederbeleben. Oder sind die noch am Leben? Nein, ich muss sie einfach zu uns pfeifen, in dem Fall einfach, dass sie mal wieder bei uns sind. Letztes Mal bin ich also dumm einfach runtergefallen auf den Boden drauf und habe mir mal zeigen, wie das funktioniert, wenn man in der Luft einfach runtergeht und stirbt. Aber ich würde sagen, wir kümmern uns direkt mal um die nächste Quest. Und zwar müssen wir einmal die Runenmeisterin Eisenrunenwerkzeuge beschaffen oder irgendetwas in dieser Richtung. Bringt Fernläuferin Pempe im Lager der Winterhufen ein Set mit Eisenrunenwerkzeugen. Okay, das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Und da haben wir auch gerade noch etwas mit Runen zu erledigen. Und zwar der Leitstein. Runen mit zerbrochenen Schrifttafeln vergleichen. Ich würde sagen, wir kümmern uns wirklich gerade zuerst mal um die zwei Quests. Und auf dem Rückweg können wir dann die zwei erledigen, dann die zwei und da haben wir dann noch zum Ab. Also so sieht momentan Stand aus. Es kann sich auch im Verlauf der Zeit auch noch ein bisschen ändern. Aber wir sollten uns eigentlich direkt schon mal da befinden. Und zwar Eisenrunenwerkzeug. Es sollte gerade mal vor uns liegen, im Plateau der Riesen. Aber wo genau ich das jetzt herbekomme oder von wem, das weiß ich nicht. Ich glaube, am besten ist, ich lese mir das nochmal ganz kurz durch. Und zwar, ich denke, dass ich herausgefunden habe, was die Eisenwerke dort machen. Ihre Werkzeuge werden während des Schmiedeprozesses mit Magie erfüllt. Meißelt man mit ihnen die Runen in den Stein, wird aus den Symbolen etwas, das mal mehr ist als nur bloße Wörter. Diese Runen besitzen die Macht des Zwinges und umgekehrt. Wenn ich ein Set mit solchen Werkzeugen hätte, könnte ich die Runen in dieses Buch nachmachen. Ich könnte zwar einen dieser Kästen in den Zelten auf dem Plateau der Riesen finden, doch er war leer. Halte nach ähnlichen Kästen Ausschau, sucht nach einem Set dieser Werkzeuge und bringt es zu mir. Okay, also es hat wirklich mit den Zelten hier hauptsächlich zu tun, gehe ich jetzt davon aus. Angezeigt wird jetzt, dass es da ist. Ich würde jetzt mal sagen, wir töten jetzt einfach mal die zwei da weg. Schauen, ob wir von denen irgendetwas in dieser Richtung erhalten. Und wenn nicht, machen wir uns richtig Zelt. Ah, da hinten haben wir eine Box. Alles klar. Die ganze Frage hat sich in dem Fall schon geklärt. Wir machen uns in dem Fall nachher auf da hinten. So, den Löli, dem haben wir es jetzt schon gegeben. Jetzt müssen wir schauen, wo wir mit dem nächsten Löli umgehen. Und zwar: Ja, komm, wir räumen den einfach aus dem Weg. Er nervt mich, er schaut so dumm in der Gegend rum. Wir räumen den einfach weg. Ganz leicht. Keine halbe Sache da mit diesen Schlawiner. Wenn die meinen, sie müssen auf der bösen Seite stehen, dann kommen jetzt auch Böses von uns über. Jetzt muss ich schauen, sind sie auch noch ganz, sonst greift uns die noch an. So, jetzt haben wir da direkt mal zwei, die wir noch wegräumen. Ich würde sagen, die tun wir direkt mal eine Fallen an, genau. So, das hat einwandfrei funktioniert. Dann können wir nämlich uns zuerst wirklich um den da kümmern. Und dann wunderschön im Nachhinein um dich da. Der Eisenrunen Steinrufer. Da können sie irgendwelche Steinbotten beschwören, aber das bringt nicht allzu viel gegen uns. Sonst heile ich doch einfach meine Drachenvolk wieder rauf. So. Er hat gerade den Finger wieder nass. Hey, ich weiss nicht, in letzter Zeit habe ich voll den Flash. Dann mache ich, also den Flash. So einen Tick, dass ich die ganze Zeit so muss machen. Keine Ahnung, warum, aber ich mache es einfach. Ich finde es lustig. So. Dann machen wir uns auf den Weg zu der Leitstein. Da müssen wir auch uns um Runen kümmern. Da müssen wir schauen, irgendwelche Runen vergleichen. Jetzt bin ich da im anderen Quartier, in Zul'Darak, da haben wir sogar auch noch mal eine Quest verfügbar. Aber das interessiert uns nicht, weil wir haben da genau 12 Kapitel, wir haben schon 8 abgeschlossen, also warum nicht gerade weitermachen? Wenn wir Glück haben, können wir ja dann noch gemütlich den Erfolg einkassieren mit dem wunderschönen, wo dass wir die komplett alle Quests erledigt haben in der Heulender Fjord. Das wird in dem Fall die Rune sein, sehe ich das richtig? Die zerbrochenes Ding da. Runen vergleichen! Oh. Bild von Megolin. Hebt doch, meine Brüder! Unser Meister des Eisens haben eine Mission für uns. Okay. Wir sehen da dem Fall irgendetwas aus der Vergangenheit. Kommt mit mir in die Berge, um den Plan der Meister auszuführen. Und hoppla, Schuss, sie gehen. Wir werden nicht versagen. Okay. Wir haben da, wie es aussieht, irgendetwas aus der Vergangenheit mitbekommen. Jetzt hoffe ich einmal, dass wir. Also ich gehe davon aus, dass wir später in dem Fall ab in die Berge müssen, um denen irgendetwas auf den Deckel zu hauen. So, dann haben wir die zwei Quests erledigt und wie wir sehen, sind die Quests zum Abgehen gerade dahin. Also wir haben uns in dem Fall gut entschieden, das zu erledigen. Dann würde ich sagen, schauen wir gerade mal die zwei Sachen hier erledigen. Dann hoffe ich, dass wir die Quests auch da abgeben. Dann haben wir vier Quests aufs Mal und das hilft uns ziemlich schnell bei unserem Level-Up. So, muss ich da mal immer ein bisschen güchseln. Ich glaube, da sind wir schon mal vorbeigeflogen. Das ist schon wieder so meine Traumgegend, wo ich wohnen. Ja, das ist, glaube ich, genau die hier. Das Einzige, was noch ein paar fehlt, ist da vielleicht das Windrädchen, aber auch da am Wasser könnte man dann so Wasserrädchen machen, zum Strom erzeugen. Dann könnte ich den ganzen Tag ein bisschen Videos aufnehmen, Let's Playen und allgemein zocken, wie ich es gerne mache. So, Haben wir eigentlich in der letzten Folge nicht noch neue Gegenstände erhalten? Also ja, wir haben den hier erhalten, aber ich habe ja gesagt, den wollte ich nicht, weil er uns kritische Treffer klaut. Aber sonst im Großen und Ganzen haben wir, glaube ich, nichts Besonderes erhalten. Oh Mann, oh Mann. Dann hoffe ich, dass das sich noch in dieser Zeit ändert. So, da haben wir schon den ersten, um den wir uns kümmern. Also wir haben da zwei Quests aufs Mal. Einmal Sporen eingefroren. Das sind die Sporen. Also die müssen wir eingefrieren und die müssen wir vernichten. Okay. Das können wir ja gut kombinieren. Ich würde sagen, wir fangen wir direkt einmal mit dem Löli an. So. Ein Dornenkrankkriecher. So. Jetzt probiere ich das gerade mal aus. Und zwar müssen wir euch eingefrieren. Muss ich da näher ran? Ungültiges Ziel, aber es ist doch ein Sporen. Ah, wahrscheinlich muss ich den wirklich zuerst vernichten für das. Ich würde sagen, dann mache ich das ganz kurz. Mal schauen, ob der sich da gerade in den Kampf von dir mischen. Abfahren. Komm, geh weg, geh weg, geh weg. So. Ich will schon mal schauen. Nice, jetzt haben wir ja die vernichtet. Jetzt liegt er da am Boden. Genau, wir müssen sie in dem Fall wirklich zuerst vernichten, damit wir sich eingefrieren können, wie es aussieht. Für was das auch immer soll nützlich sein, für das muss ich den Text lesen. Jetzt bin ich gerade wirklich zu faul zu, jetzt habe ich schon einen vorgelesen, das lange ja eigentlich. So. Der zweite von dem, das heisst, wir sind wirklich auf Aufraumaktion. Wir räumen einfach eins nach dem anderen, wo wir da in unserem Blickfeld sehen, weg und das sollte gut funktionieren. Wir haben da ziemlich viele, die da so rumschwirren sind. Also. An Gegner fehlt es uns eindeutig nicht. 3 von 10 haben wir. So, der macht eine Sporenwolke. Was ist denn eine Sporenwolke? Was ist eine kleine Giftwolke, die da um sich aus... Ja, das ist, glaube ich, so eine kleine Giftwolke. So, dann tun wir dich noch schnell eingefrieren. Komm, nehmen wir gerade den da auseinander. Dann können wir uns gerade weiter um die nächste kümmern. Oh nein, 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 da greift sich noch mal eine mit rein, wo wir nicht unbedingt wollen. So, komm, wir bleiben da auf der Ferne. In der Hoffnung, dass der da unsere Drachenvolk in Ruhe lässt. Nein, doch nicht. Okay, er will sich reinmischen, dann kümmern wir uns doch liebend gerne um ihn. Wo ist jetzt mit Sporen an? Ah, da. Man sieht gar nicht in der komischen Wiese. Siehst du sie fast gar nicht. Gut, die Wiese sieht ja so leblos aus, nicht so, nicht grün, nichts. Schon ziemlich schade, wenn es da mal ein bisschen bunter wäre. Bisschen bunte Farben. So. Jodlitti, du kommst auf den Deckel über. Ja, dann räumen wir dich schon weg. Ich habe das Gefühl, wir kommen ziemlich gut vorwärts. Gerade direkt auf den Sporen, ihr zwei. Können wir auch wieder heilen. Ich loote da mal ganz kurz. Jawohl. So, ihr könnt euch direkt mal um den da kümmern. Ich kann in dieser Zeit ja den mal eingefrieren. Nice. Der tut da wieder seine Sporenwolken einsetzen, die seine Abgase da vertreiben. Ich glaube, das ist ihr Abwehrmechanismus, um fremde Wesen abscheuchen. Das hat ja eigentlich jedes Tier. Ui, wie lange das aufladen, bis ich mal wieder einen eingefrieren kann. Hallo? So, gerade der nächste am Anker. So. Wir schleichen uns jetzt wirklich schön gemütlich so zwischendurch da. Das sollte eigentlich gut funktionieren. So, ihr könnt direkt gegen den nächsten gehen. So, wir looten da wieder. So, ihr geht direkt wieder auf den nächsten. Genau, es sollte nicht mich angreifen, dass ich da in Ruhe das kann einsetzen kann. Nice, das funktioniert ziemlich gut so. Gerade der nächste. Voilà. So, den Löwenverein haben wir jetzt nicht bald ausgerottet. Das kommt ziemlich gut, das kommt ziemlich gut. So, direkt der nächste. Hey, da hat wirklich einen nach dem anderen. Also wir haben wirklich... Oh, nicht zu wenig, sag ich mal. Nicht zu wenig. So, wie ich es gerne habe. Wir können da einfach ausrotten bis zum Bach runter. So, ihr könnt direkt mal auf den da. So, direkt da mal noch Wasser drauf tun, dass unser Fokus so schön noch dingselt. Nice! Der hat uns auch wunderschön ignoriert und ist einfach am Stein weitergelaufen und hat gedacht, kein Bock. Mit denen lege ich mich nicht an. Dazu kann ich nur eins sagen. Wo ist jetzt das? Geht zum Mami brüllen. So. Ich weiss gar nicht, ob man das so gut gehört hat. Komm, nehmen wir dich halt auch noch auseinander. Haben wir da gerade noch einen Sporen umgenietet? Nein, nur den anderen. Ne? Das Steuer ich jetzt auch nicht mehr gesehen, der gut grossen Wiese. Der Hüter der Welt geplant. Da rennt er davon. Ein Hüter, der davor rennt und um sein Leben winselt. Fast schon unglaublich. Hey, jetzt greift schon der nächste an. Ja, sie haben langsam gecheckt, wie es funktioniert. Nice. So, gerade der nächste, jawohl. Muss ich nur schauen, dass ich den da gesehen oder anklicken kann. Ich kann nicht anklicken, komm. Ah, der andere Löli steht uns da im Weg. So, jetzt aber. Dann haben wir nämlich gerade beide Quests schon erledigt. Nice. Da bleibt uns nur eins übrig, und zwar Winken zum Abschied. Ah, man sieht, muss da. Das sieht man ja gar nicht. Muss irgendetwas nehmen, das da laut ist, oder wenn er wollen abhauen, der kleine Siechtum. So, dann würde ich sagen, ab auf unser Reittier und zurück geht's. Jetzt haben wir Quests da zum Abgeben oder da zum Abgeben. Zuerst mal die Luft, dass es nicht weiter angreift. Jetzt ist halt die Frage, gehen wir direkt mal zuerst hier führen oder da hinten? Ich habe gehofft, die Quests können wir jetzt alle hier abgeben. Oh Mann! Mann, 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 Mann. Ich würde sagen, wir machen uns zuerst schon die Quests da an. Nachher die, weil dann können wir uns ja da hinten bewegen. Die Frage ist jetzt, ob die noch weitere Quests für uns haben, oder? Ja, dann schauen wir uns das Ganze einfach mal gemütlich an. Was haben wir denn da noch? Schwestern des Fjords, die Eisenzwerge, Geisel und die Vrykul und Alpha-Wurg. Ich bin Alpha! Kenne ich nur vom Unge. Ganz ehrlich gesagt. So. Voilà. Hallo. Quest beenden! Luriel auf der gefrorenen Lichtung möchte das Hüter Welkblatt tötet. Okay, wir müssen da irgendjemanden umnieten. Wo ist denn der? Ah, der befindet sich auch da vorne. Also dann gehen wir jetzt den noch schnell umnieten. Dann haben wir das erledigt. Und dann schauen wir mal weiter. Ich glaube, dann müssen wir wahrscheinlich trotzdem nochmal zurückfliegen. Es ist momentan gerade wieder ein Hin- und Hergefliegen die ganze Zeit. Ah. Aber solange wir vorwärts kommen, ist ja eigentlich im Großen und Ganzen alles plus minus in Ordnung. So, das könnte man mal wieder abstellen. Da sehen wir nämlich nur unseren verursachten Schaden. Wenn würde ich den DPS sehen. Damage pro Sekunde, das ist wichtig, wie viel Damage wir in Sekunde machen. Der müsste halt so hoch wie möglich sein. Ja, wir befinden uns in dem Bereich hinein. Aber da hat es keinen, der so heisst. Muss mich da schon ein bisschen rumgüchseln. Hallo? Ist der da hinten? Jawohl. Hüter der Welkblatt. Die haben wir doch schon einmal getötet. Oh, der greift jetzt gerade das zweite noch. Ich würde sagen, ich gehe noch mal ganz kurz in die Luft rauf. So, und jetzt schauen wir, warten wir, bis er da wirklich an einem besseren freien Platz steht. Ich würde sagen, so von da. Komm, wir locken ihn da so richtig in den Wald rein. Nice. Nice. So. Bleib weg dort, ich sag das. Wir kümmern uns jetzt nur um den da. Aber da haben wir jetzt vorher einmal dort. Aber das verstehe ich auch nicht. Das jetzt von Anfang an die Quest auch noch gerade können mitgeben. Aber das wollen sie halt, wie es aussieht, nicht so ganz. Voilà. Und da ist er schon down. Nice, wenn wir jetzt einmal zurückreisen. Komm, erledigen wir gerade den Teil von der Quests. Wahrscheinlich, ich hoffe mal, dass wir wahrscheinlich dann gerade das Kapitel abgeschlossen haben, dann machen wir uns direkt auf den Zurückweg. Dann haben wir das ja da hinten abgeschlossen. Der einzige Bereich, der halt wirklich noch frei ist, ist der da hinten. Da haben wir jetzt wirklich noch gar nichts gemacht. Mich wundert es halt, ob dort hinten überhaupt Quests hat oder nicht. Aber das finden wir erst raus, wenn es soweit ist. So. Hallo? Pass mal ein bisschen auf da. Rechtsvortritt. Hey, der hat ja volle Latten ab. Hey. So. Dann geben wir mal gemütlich die Quests ab. Ah, die weite, weite Welt. Quest abgeben. Schwestern des Fjord. Jawohl, es hat gerade das Kapitel abgeschlossen. Nice. Dann fehlen uns nämlich nur noch drei, wenn ich das richtig im Kopf habe. Jawohl. Mein Kurzzeitgedächtnis ist halt wirklich nicht allzu gut. Also das braucht noch ein bisschen Training, um wieder mal zurechtzufinden, was da so läuft in dieser Welt. So. Ja, da können wir schön gemütlich zurückfliegen. Da können wir nochmal allen zuwinken, so zum Abschied. Geht das jetzt da drauf? Winken, winken, warte schnell. Ja, da drauf geht's. Aber das ist ja kein Winken. Das ist ja gar kein Winken gewesen. Jetzt, warte, ich muss jetzt von hinten anschauen, sonst kann ich das während dem Fliegen nicht gut machen. Und zwar winken. Hey, hey, ciao. Hey, ciao. Das ist ja kein Winken. Winken ist Winky, Winky, Tipsy, wie bei den lieben Teletubbies. So, jetzt fliege ich aber noch in die falsche Richtung. Wieder viel zu weit. Wenn ich einmal die Karte nicht offen habe, ist gerade wieder Feierabend mit meinem Orientierungssinn. So, dann gehen wir mal schnell gemütlich die zwei Quests abgeben. Jawohl. So, deine Eisenwaren haben wir bekommen und wir geben die ab und du hast natürlich noch etwas Neues für uns. Fernläufer Pembe im Lager der Winterrufe möchte, dass ihr die Runen des Befehls ausprobiert und Binder Murdis besiegt. Wir dürfen den Binder Murdis besiegen. Wer ist denn der Binder Murdis? Also Binder ist für mich etwas komplett anderes. Ich hoffe jetzt nicht, dass das irgend so ein Riesenbinder ist, gegen den wir kämpfen müssen. Quest beenden, bezwingt Megalith und kehrt anschließend zu der Weisen Edan im Lager der Winterrufen zurück. Wir haben zwei größere, die wir müssen irgendwie besiegen, so wie ich das jetzt verstanden habe. Ja, nein, hätte ich das gewusst, wäre ich von Anfang an. Ah! Dann wäre ich von Anfang an von da nach da, dann da nach da. Das ist wieder Planung hoch 10. Ah. Jetzt ist halt die Frage, wenn wir schnell die erledigen oder die. Weil die sind jetzt halt wirklich schon ein Zeitchen offen. Gut, die lassen wir noch übrig, weil wir halt da noch zwei zum Abgeben haben. Dann würde ich sagen, dann machen wir es doch wieder in die Richtung. Ach, es reines Hin und Her wieder. Mann, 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 Mann. Megalith getötet. Dann machen wir das ganz kurz und nachher kümmern wir uns dann um die. Hä? Ich habe irgendetwas mit Binden gelesen, aber was hat das? Ah, Binder! Bindermurdis. Deutsche schwere Sprache, schwere Sprache. Deutsche Sprache sehr schwere Sprache, darum rede ich Schweizerdeutsch. Hochdeutsch ist nicht so mein Fach gewesen. Ich bin gut in Mathe, aber Hochdeutsch oder Allgemeinsprache gar nicht mein Ding, gar nicht mein Ding. So, jetzt müssen wir den suchen. Ist denn der Binder etwas? Der Megalith Binder, ist das irgendein fliegendes Tier oder ist das ein gehendes Tier? Bist du? Oh, Megalith! Megalith, wir kommen! Pass auf, der Schweizer ist da. Wir sind in unserem Gebiet. Bergen und Schnee. So, und der kann gar keine Chance. Der hat eh nur 6, der hat 6000 Leben. Das ist ja keine Herausforderung da. Komm, dann verwirren wir gerade noch ein bisschen. Beißen wir gerade noch mal zu und hoppla schon. Ja, das ist 0, nichts. Nice, wir haben sogar besiegt, dass direkt, was die Vögel wieder nachgeladen haben. Das ist natürlich ziemlich nice. So, dann haben wir die erledigt und jetzt fliegen wir zu denen runter. He? Das kommt gut, das kommt gut. Ich bin mit guter Zuversicht unterwegs da. Können wir nämlich wieder schön unsere Aussicht geniessen. Ich kann da freihändig rumfliegen. Na ja, aber den Beutel müssen wir sicher mal wieder leeren. Wir haben wieder nur 9 Plätze für. Und wahrscheinlich jetzt wieder ziemlich viel Schwachsinn da in unserem Beutel rein. Haben wir denn irgendetwas, was wir gerade noch behalten müssen? Das könnte ich da oben tun, den Rest können wir eigentlich alles da oben lassen. Das Zeug da bringt uns eh alles gar nicht. Das können wir alles verhökern, würde ich jetzt mal sagen. In einer Steinriesen auf dem Plateau der Riesen einprägen, um ihn zu kontrollieren. Das würde ich natürlich auch noch gerne probieren. Kann ich da jetzt einfach so einen Steinries? Nein, ist das ein Steinries? Nein, aber nicht. Okay, an dem müssen wir etwas testen. Jetzt muss ich schnell. Ah, abbrechen, das schnell. Ah, oh, ah, so. An dem müssen wir etwas testen. Jetzt muss ich schnell schauen, da hinten landen ist wahrscheinlich am einfachsten. Komm, ich teste das jetzt einfach. Wir sind im Kampf verwickelt. Ah, ich muss wirklich den Fall zerstören aus dem Weg unter. Der Binder Mudris, den haben wir ja schon mal kennengelernt. Von dem bin ich ja gröber abgehauen, weil ich gar keine Lust hatte auf ihn. So lang. Binder Mudris getötet und jetzt noch das ausprobieren. Ah, das ist der Binder. Binder Sola. Geht's jetzt? Das geht aber auch so nicht. Ungültiges Ziel. Aber es ist es ja. Ah, Mann. Hä? Verregen, um ihn zu kontrollieren. Ja, aber das sind wir ja jetzt. Muss ich da noch irgendetwas kaputt? Muss ich das kaputt machen irgendwie? Ungültiges Ziel. Gefangener Steinriese. Oh, was mache ich denn falsch? Könnt ihr sie spüren, die Kraft, die von? Ah, jetzt kommt er gerade nochmal, die Dreck. Oh. Kann man das denn nicht mit denen auch machen? Nein, eben nicht. Ich muss das mit dem machen. Gefangener Steinriese. Aber irgendwie funktioniert das nicht so ganz. Ich bin, glaube ich, gerade völlig im falschen Film. Come on, stirb einfach. So, jetzt probiere ich es nochmal. Ungültiges Ziel. Ganz unten links sehen wir auch Rune des Felstesten. Gefangener Steinriese. Irgendwie will das nicht funktionieren. So, jetzt nochmal anklicken und ungültiges Ziel. Es funktioniert nicht. Es funktioniert einfach nicht. Steinriese, ich habe gerade nicht. Ich brauche die gefangene Steinriese. Geht's jetzt? Komm jetzt, das ist ja wirklich jetzt gerade der Schwachsinn hoch 10. Ungültiges Ziel. Fernlauf PM im Lager des Windrufe. Können Sie spüren, die Kraft, die von den Runen ausgeht? Oh, es kommt immer, wenn ich das vor. Nehmt die Tafel, geht zum Plateau der Riesen und bezaubert mit Hilfe derjenigen den Steinriesen, die von den Zwergen noch nicht verändert wurden. Der Riese sollte euch gehorchen, jedoch habe ich die Runen so gefertigt, dass sie den Bezauberten nach einer gewissen Zeit wieder in seinen ursprünglichen Zustand zurückversetzt. Die Riesen mag sich als wertvoll Verbündete gegen Binder Murdis, den Anführer der Eiszwerge auf dem Plateau der Riesen, erweisen. Okay, aber ich gehe jetzt trotzdem mal schnell weg von dir, Bundris. Weil ich komme nicht ganz draus, ob wir zuerst vielleicht den Riesen müssen ohne Kampf verändern. Ungültiges Ziel, warum? Es ist immer noch ein ungültiges Ziel. Gibt es denn da noch andere gefangene Steinriesen? Nein, das ist, glaube ich, der einzige. Ich bin, glaube ich, gerade völlig. Wir sind in einen Kampf verwickelt, an dem kann ich es nicht ausprobieren. Versuche das jetzt irgendeinem anderen Mal noch auszuprobieren. Und hoffe, dass das vielleicht irgendwie funktioniert. Ah, okay. Ja. Bei dem zeigt es mir die Quest nicht an, aber es funktioniert. Versklavter Steinriese. Ja, bleib da, ich brauche dich nicht. Oder schau, er rennt uns schön unten dran hinterher. Aber ich ignoriere ihn jetzt. Das ist mir egal. So. Dann machen wir uns zurück nochmal in das Lager. Jetzt haben wir die zwei Quests noch gemütlich erledigt. Also gemütlich, die letzte Quest. Falsche Angaben. Das hat mir ja wirklich angezeigt, ich müsste das bei dem machen und es hat nicht funktioniert da. Heiland, zack, noch einmal. So, la. So noch ein bisschen gegen oben schwenken, so. Dann fliegen wir da gemütlich zurück. Ich wollte jetzt winken wir ein neues Talent über. Mit 75. Und die nächste Fähigkeit ist, glaube ich, mit 70. Wir sind fast so weit. Wir sind fast so weit. Ich glaube, das ich die habe ich schon mal vorgelesen und gesagt habe, die ist wahrscheinlich noch nicht das, was mir so passt. Mit Level 78. Erhöht den von eurem Begleitenden versucht 8 Schaden um 15,2%. Nice. Sag ich natürlich auch nicht. Nein, mehr Schaden ist immer gemütlich. Da unten sehen wir jetzt mal von weitem das Lager da. Dort müssen wir uns anbegeben. Sturzflug! Dann schauen wir gerade, dass wir unsere Sachen noch verkaufen können. Genau. Genau, das wollte ich jetzt machen. Und das Zeug können wir jetzt alles verkaufen. Da komm, dich tun wir auch verkaufen. Mindestens stärkeres Ziel um 80. Für was? Komm, weg mit dem Zeug. Weg mit dem Zeug, wir brauchen Platz in unserem Inventar. So, zuerst mal Quests abgeben, nachher noch unseren Beutelinhalt verkaufen. So, noch einmal darum dumm. Sali du! Seid gegrüßt. Mögen Quest beenden! Nice! Dann geben wir die noch schnell ab. Dann schauen wir, ob es nochmal eine weitere gibt und sonst das Zeug verkaufen. Friede. Und dann haben wir ja noch. Nice, die Eisenzwerge. Okay, dann bleiben uns doch noch zwei Kapitel. Oh, wir haben gerade das Level up gehabt. Nice! Nice, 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 nice. So, dann gehen wir da noch schnell verkifferle, dass wir ja wieder Platz haben. Komm, weg mit dem Zeug. Alles weg, weg, weg. Brauche ich nicht, Abfall. Alles weg. Zack, zack. So, Kirschen essen behalten wir mal noch und das Zeug da unten behalte ich alles plus minus noch. He? Genau, ja. Okay. Dann würde ich sagen, machen wir uns direkt mal auf den Weg zu den nächsten Quests. Und die befindet sich da hinten. Da, hä? Oder wissen die was? Nein, ich gehe da rein. Ich gehe da rein, da kann ich nicht drauf hocken. Ah, dann mache ich es halt so selbstständig. So, so, Drachenfalke, dürfen wir uns jetzt einen Moment ausruhen, denn wir machen jetzt eine kurze Pause und sehen uns in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst, Runde WoW mit eurem Schweizer. Ich hoffe, es hat Spass gemacht, so einem Löli wie mir zuzuhören. Und wenn ja, dann lasst doch lieber einen Daumen nach oben da oder lasst doch einen Kommentar da. Ich würde mich mega darüber freuen. Von dem her, danke und ciao!